Außerdem ist der Hund dann mit erhobener Rute wie so ein Blitzerbleiter durch die Gegend stolziert und hat überall vor ihm hingezogen, um zu schnüffeln. Und dann saß ich hier so drin, während ich in der 30er-Zone an ihm vorbeifahre und denke mir so, Junge, was machst du da? Dabei ist mir dann aufgefallen, wie toxisch das eigentlich von mir war. Wisst ihr, es steht der Person ja völlig frei, einen feuchten Furz auf das alles zu geben. Ob der Hund ein Geschirr hat, was die Schulterfreiheit blockiert. Ob der Hund sich überhaupt nicht um seinen Halter schert. Ob der Hund da völlig überheblich durch die Gegend stolziert und meint, er wäre der Tollste auf der Welt. Was mit Sicherheit zu diversen Verhaltensauffälligkeiten beiträgt. Warum der überhaupt spazieren geht, wenn er an der ganzen Geschichte mit seinem Hund völlig desinteressiert ist und lieber an seinem Telefon rumtingelt. Und so weiter. Das sind ja alles Sachen, die stehen dem völlig frei zu. Kann er ja machen. Aber